Otra vez, Enrique. Geschichten uit onze Geschichte Nummer 26. Ditmal noch mehr von dem Apotheker Walter Schmiedehaus, seine Erinnerungen und seine Erlebnisse mit seinen mennonitischen Kunden und seine Botica San Antonio und Cuauhtémoc, Chihuahua. Die Geschichte von einer anderen Geduldsfrau mit der Überschrift Ein Mädelchen Nierenstein. War damals ein in Botica San Antonio. Dit is een kraftiger, nog jüngerer Mann, den de Brell, wanneer hij voor zijn piepje oven draagt, maar met mij einen gewissen uitdruck van Würde liet. Ik heb groot veel arbeid. Daarom ga ik voort op dat ganze en vraag wat ik voor hem doen kan. En hij zegt, oh, ik zie bloos mal nieuwsgierig. En ik zei, nou ja, dan check je maar ruhig in bed im geschafften Raum, dort da jieren. Dann geht man von einem Stuurderst zum anderen, beseit je de uitleggen en blieft dan een stootje op de bank zetten. Of dat is om je te verrijven oder om dat haan en her vom Geschäft te betrachten. Aber de oom will openbaar nicht beseinen. Hij reikt sich lang über den Stuurderst en redt mir weiter an. Hij sagt, ik will eigentlich wat tjeipen. Ich zei, gut, wat mag je dan haben? Na, ich weet nicht, sagt er so reich, bequem und breit. Ich zei, lieber wenn je nicht weiten, wat je kijpen wollen, dann wo ich je noch nicht halten können. Jo, dat kann je. Sag mir mal, wat is gut für de Bloos und für de Nieren? In diesen Vers kann ich all von Eier. Dann muss man an stundenlang ein Medikament nach dem anderen erklären und zum Schluss hätten sie dann doch was ganz anderes, was sie von Anfang an schreiben wollen, nämlich irgendeine Medizin, die an eine Oberfrüh empfohlen hat. Dahin kommt man meistens am schönsten zum Ziel, wenn man kurz fragt, an was hab je dann gedacht? Und dann an das noch kraftig empfiehlt, dann sie wollen je dort doch schreiben. Dann ist der Handel meistens bald gemerkt und man spart sich dadurch viel Reden und Zeit. Also verfuhr ich auch von der nach nur diesem bewährten Rezept, wenn der auch erst zum Ausdruck gebracht hat, dass er nicht weiß, was ich schreiben will. Aber diesmal klappt das nicht. Der schickt mich piepig an und meint, ich habe eigentlich überhaupt nicht an Medizin gedacht. Na, wozu käme er dann an der Apotheke? Er sagt, ich glaube, ich hab Steine. Und ich sage, oh, na wat für Steine? Nierensteine, Blosensteine? Und er sagt, kann sein, aber ich weiß das noch nicht. Ich weiß überhaupt nicht, ob ich Steine habe. Aber ich dachte mal bloß, wie ich doch manchmal große Not habe und kurz ist mir ein Bett Blut aufgewonnen. Ich sage, dann am besten vor zum Doktor. Der lässt eine Röntgenaufnahme, eine X-Ray merken und dann ist ganz genau zu sehen, ob sich dort um Steine handelt oder nicht. Aber er sagt, nee, dort kriegt will ich nicht. Die Doktors, die wollen immer kurz schneiden. Die haben all so'n Mondschit für einmal ruiniert. Und die Steine kann man auch ohne Masse wegkriegen. Ich sage, manchmal ja, dann hat jeft so eine Steine, die sich mit Medizin ablösen lassen. Leider jeft dort aber auch andere Steine, die mit nichts abzulösen können, in der Rüt operiert worden müssen. Der sagt, ich will je mal was vertalen. Meine Zeit ist knapp, ich habe viel zu tun, aber nervös oder abgerecht worden, dort darf man nicht mit diesem Lied. Also habe ich am Tau und er vertalt. Er sagt, du hast mal eine früh operiert worden und als sie aus dem Krankenhaus zurückkam, dann deed sie die Steine, die man genommen hat, in eine kleine Tüte an, die aus Zeitungspapier gemerkt wird, und stoppt die Tüte an ihre Markttasche an. Und dann kauft sie einige Sachen an, die ja auch mehrradig, hochradig, wo auch in Tijdschriftenpapier angewickelt worden wir. Und die wir besiedet Tüte mit den Steinen in ihre Markttasche zu liegen gekommen.
En dan voer de früh met dem omnibus naar huis. En als hij thuis nu de tuut met de steiner uit ihre Tasche uitneemt om de familie die te wijzen, dan wären er keine Steiner mehr, aber bloß noch Pulver. En dan kijkt de oomtje mij triomphierend aan. De Steiner sind dann doch wohl der Riebung pulverisiert worden, sei ruhig. Aber der Oom sagt, nee, da wird keine Riebung. Da hat bloß de Meerradig bezit gelegen en die heeft de Steiner te Pulver gemerkt. En ik zei, na. Aber hij sagt, ja, so ist das gewast. En daarin denk ik, wanneer ik Steiner heb, dan zal ik eine tijd lang goed Meerradig eten. Wanneer die dicht bij de Steiner komt, dan merkt hij die te Pulver. En dat geht auf, ohne dat man dat merkt. Wat denk je daarvan? Uit lange, ja intussen al uit zeer lange Erfahrung, weet ik dat het niet den geringsten Zweck heeft te zeggen dat man anderer Meinung ist als hij. Om hem aber nicht rot totzustemmen, zei ik, schoden wordt je de Meerradig nicht. So dacht ik ook, sagt hij. Also, geef mir ein Glas Meerradigpulver, dat riech ik mij goed aan met water oder Milch en eet dan eine tijd lang davon. Dat zal mij helpen je in de Steiner, wanneer ik Steiner heb. Dit is Walter Schmiedehaus zijn Erinnerung van wo aan einem Dag een oom in Botica San Antonio ernennt en zei, ik weer bloß mal nieuwsgierig. En nu nog eine Geschichte van einem Missverständnis in Botica San Antonio. Daar wären, dat der Apotheker Walter Schmiedehaus nicht gut Plattdeutsch reden kann, zoals hij dat nannt. De Überschrift luidt, noch ein Missverständnis. Wenn der Apotheker nicht gut Plattdeutsch redet, dann wäre das manchmal gar nicht so leicht, aus der Kundschaft klug zu werden oder die Kunden recht zu verstehen. Aber mit der Zeit lernt man ein wiss Bescheid über so eine altkolonische Sonderwünsche aus, zum Beispiel Feierkantje Perlen, Verliefweideel, Verschlaken, Lebertron oder konzentrierte Vitamindrappen, Wundereil, Schlagwater, Mutterdrappen, Mausfarbe oder Vegetalfarbe für Marmelade, Butter und so weiter. Aber auch Sound zum schlechtes Fleisch war da gut merken. Aber einmal war da jeft das Wort niet, womit man nicht kurz was anzufangen wisst. Da kam einmal eine Wamtje in der Apotheke und wollte kein Öl kaufen. Ich sagte, wo, kein Öl? Also, kein Öl? Sie sagt, nee, nicht kein Öl, aber kein Öl. Also doch Öl. Kein und doch. Worin sich dort? Wo kann man dort top kriegen? Aber ein älterer Oom, wo gerade sein Schlagwater gekauft hat, halb ans Bett uit. Dat stellt sich bald uit, dat diese Mamtje nichts anderes wohl als kein Öl, nämlich Turpentine. Von der Botica San Antonio ab Calle Tercera, Nummer 310 in Cuauhtémoc, ist ein Bild auf der 225. Seite im geschichtlichen Bilderbuch, 75 Jahre Mennoniten in Mexiko, so als viele von ihr dort Gebiet noch gekannt haben. En nu wordt Walter Schmiedehaus in seinem Heft auf de laatste 5 Seiten schrift, dat nannt hij buntes allerlei, op Plattdeutsch also allerhand buntet. En dat hört sich nicht mal sehr bunt an, dat sieht auch sehr bunt uit. Dan hij schrift dat krijgt so, als hij dat gekregen heeft. Also ganz ohne Schriefehler uitgebetert. Ik wil dit allerhand buntet nicht alle vertalen. Aber ich will seine Anleitung für sein buntes allerlei hier auf Plattdeutsch wiederholen. Dann wollen je dat al schilderen können, waarom hij diese viele korte engeltjes
op deze laatste 5 Seiten zo naant, als hij dat deed, en ook verbond vele van deze korte enge uitzijnen. Also, hier deze aanleiding tot dem allerhandbundet. Hij schrijft, wils de oud-koloniën ihre scholen in Mexico al jahrzehnten lang op keine wijze oder op keinen weg ernieuwd worden zijn, en de no was aan laienlehrers, also nicht uitgebilde lehrers, immer durfje wordt oder immer knapper wordt, als dat met dem Schriftdeutsch oder mit dem Deutsch schreiben, besonders mit der jüngeren Generation bedürftig, war noch begrifflicherweise beständig aufwärts oder bei aufgewonnen. In meinem Mennonitenbuch von 1948 habe ich die Schulfrau eingehend behandelt, das hat in Einzelheiten beschrieben und all damals festgestellt, dass es hier ein rapide bei aufging. Je wieder man teruggrijpt, je beter stond het nog met de Schulung oder Schulbildung. De Oude, von der al de ganz Oude, weisen noch einen Aufglanz von einer gewissen Allgemeinbildung ab, reden noch in fließendes Hochdeutsch und schreiben dort teilweise nur gut oder recht oder doch wenigstens verständlich. Je wieder sich nu die Generationen verjüngern, je schlechter ist dort in dieser Sache geworden, sodass Handschrift, Rechtschreibung und Grammatik einen bereits kaum noch zu überarbeitenden Diebstand erregt haben. Die folgende authentische Schriftproben sprechen Bang, das meint Bekerfall, sehr viel. Und dann gibt Schmiedehaus Geschäftsbrief, persönliche Brief, Einladungsbrief, Vorsteherbekanntmerkungen, Uitroepstadels en andere Schriften in seinem Buch Alkolonier Mennoniten in Mexiko so wahr, als die geschrieben sind, diesen Punkt oder seinen Punkt von einem immer tiefer sinkenden mennonitischen Schulwesen zu beweisen. Wenn Schmiedehaus von der noch lebt, dann würde er wahrscheinlich so sein. Auf eingestehen sind noch viele Jahre zum ersten Mal bewiesen dafür, dass die Mennoniten ihr Schulwesen sich in Chihuahua anfangen zu verbessern und es steht immer noch tiefer rauf zu sinken. Auf der ganz letzten Seite in seinem Heft von Erinnerungen an seine Erfahrungen, Erlebnisse und Geduldsproben mit der Old-Kolonie Mennoniten bei Cuauhtémoc im Stadt Chihuahua, teilt Walter Schmiedehaus noch einen Brief mit uns, den er in den 1930er Jahren von seinem guten Freund Julius Leben erholen hat. Das letzte Stück in seinem Heft gibt diese Überschrift, zu guter Letzt. Und er lädt das letzte Part mit dieser Wort an. Und endlich zum Aufschluss mit goldene Brosche, goldene Spalt, so es man in Mexiko sagt. Ein netter Brief, der mir in den 30er Jahren ein gut bekannter und gut gesonnener Freund aus der Kolonie schreibt, an den ich mich wegen seiner schlichte oder einfache, oprechte Treuartigkeit immer Jahren erinnere. Und der Brief las so: Lieber Freund Schmiedehaus, ich hatte je noch versprochen, von unser Apel zu schicken, die mal ein bisschen tidig vom Baum genommen sind, wie in der Ferien, die nehmen zu viel. Aber ich will jedoch noch was sein lassen von unserer Frucht im Garten. Und wünsche dir mit deiner liebe Eierfrüh Taub eine schöne Gesundheit und ein frohes Leben. Mit freundlichem Gruß, Adei, Adei. Popst en Keizer. Der Ole Trühatje umgesbracht, ein beetje sieprig, mit Schapvorer Metz und mit Fairleib gefallte Hein, wo immer den Alpenkräter kauft, wonen ons Freund Albert Wappen al viele Jahre nach seinem bewährten Rezept herstellt oder merkt, es war einmal in der Stadt. Er regt uns die rechte Hand über den Stuurdash, dann feuchte sich war daheim. Und ich sage auch, guten Tag, Ola Freund. Nachdem die Begrüßung mit den ewigen Fragen wegen Gesundheit, Regen und Abendaussichten vorbei ist, will er nu wel seinen Alpenkräter kaufen, meine ich. Aber er sagt, nee, das mal nicht.
ik heb wat anders op mijn hoofd. Na wat dan, oom Gisbrecht? Braucht je een andere medicijn? Nee, zegt hij mij, keine medicijn. Gott sei Dank, ditmaal niet. En dan kwam vader wat ik niet erwart had, wat einem Völkern vollkommen perplex doorstonen laat. Hij zegt, hij wil maar weten of er niet een buch is, waarin dat staat, dat de Duitse keizer den Popst mal ganz onder de feit gekleint heeft. Ja, hij zal hem ganz onder gekleint hebben. Dat laatste zet hij in stiende erregung. De goede oom zag zich meest schuldbewust naar alle zijden gaan om, of dat ook niet een onbevoegde geheerd hebben wordt, einer die dat niet heren zal. Dat deed mij leid, lieber vriend, antwoord ik am. Zo een buch kan ik niet, en van zo een begevenheid weet ik ook niet. Beter, wanneer je op Canossa betrekken, waardoor wir dat groot omgekeerd. Daar moest zich de keizer Heinrich IV voor den Popst demotigen. En dat is al zeer lang terug, passiert im jaar 1077. Oom Gisbrecht kijkt mij entgeistert aan. Wat mocht bij hem in zijn kop vergaan? Sicherlich denkt hij, die kerel heeft mij überhaupt nicht verstanden. Am allerwenigsten aber heeft hij mij verstanden. Schließlich schert hij bloß noch den Kopf. Hij zegt, dat buch, ich hab dat sehr gesucht, aber ich kann dat nicht finden. Jo, sehr hab ich dat gesucht. Hij kijkt weiter einen Augenblick op zijn gefolgte heen, als van de bed. Dan neemt hij de uiteen, hält mir weiter de rechte hand aan en ziepert ons treuhartig aan en zegt, na dan, ade. Hier breekt wir weiter auf für dit Mal. Nächstes Mal wordt van door de Melendez Bank in San Antonio de los Arenales, dem loteren koptem ook in Chihuahua, Mexico, en de 1920 jaren mal entstanden is en wat hij ongewonen gemerkt heeft. Wat nächstes Mal, ik zie George Ramper.